So, und jetzt geht's weiter mit den nächsten zwei Rennen. Und zwar wieder auf der Baustelle, also in der Sandgrube. Und der Asphaltrennen steht da. So, da haben wir 5 Runden Rennen. Das heißt Vollgas geben. Und wir kommen gut weg und übernehmen gleich die Führung. So, wo sind die anderen hingekommen? Oh, da haben wir uns echt weggefahren. Oh, das ist der Baum. Ach, da sind sie. Oh, jetzt sind sie aber da. Wie viel ist? Einer? Aha. Der macht uns jetzt auch Konkurrenz. Und es kommt noch ein zweiter. So, Motorhaube ist weg, wie immer. Vierte Runden. Und es bleibt spannend. So, jetzt haben wir ihn da reingelassen. Und jetzt haben wir wieder die Führung. So, nochmal einen Blick hinterwerfen. Einer ist noch da. Und die fünfte Runde jetzt, die letzte. So, bloß kein Fehler mehr machen. Das war wieder ein Teil von uns, wo wir da verloren haben. Oh, der kommt nochmal. Wo ist er? Ja, ja, das geht. So, erster Platz. Wieder 2000 Dollar. Jetzt steht da Asphaltrennen an. Von vier Runden. So, lassen wir mal die Viere. Sollen sie die da gegenseitig kaputt machen? Und dann rammen wir das Feld von hinten auf. So, den schicken wir in die Wüste. Oh, das hat er überlebt. Oha, der andere haut so davon ab. Oh, san mer noch net so bung. Na toll. Geh weg, du Schrottkübel. Abmarsch. So. Jetzt hammer noch zwo vor uns, oder? Na, noch drei. Dritter Platz. So, jetzt hab ich noch. Jetzt aus mit dem. So, jawohl. Jetzt hammer den am Hals. Da is aa noch einer. Ah. Des war scheiße. Un jetzt san mer schon ziemlich im Arsch. Da is schon wieder einer. Vorne is der andere. Zweiter Platz. Es geht noch was. Wir müssen jetzt dran bleiben. Ohne Fehler. Vielleicht macht er noch einen Fehler da vorne. Ich glaub, das wird der zweite Platz. Na, das haut nimmer hin. Zweiter Platz für uns. Naja, damit können wir leben. 1000 Dollar. Damit tun wir noch schnell mal ein bissel da tunen. Oder wir sparen wir's und kaufen uns dann beim nächsten Mal einen Superlader. Kann man machen. Sparen wir uns das noch.